Activision Blizzard sammelt wieder fähige Leute zusammen, um einen Open-World-Shooter zu kreieren. Wahrscheinlich StarCraft. Schaut rein. Blizzard arbeitet an einem Open-World-Shooter und alles deutet darauf hin, dass es sich um ein Projekt im StarCraft-Universum handeln könnte. In einer neuen Stellenausschreibung wird ein Associated Design Director für ein innovatives Open-World-Spiel gesucht. Berichte legen nahe, dass dies ein neuer Versuch ist, StarCraft in die Shooter-Welt zu bringen, dies nach den gescheiterten Projekten StarCraft Ghost von 2006 und Projekt Ares von 2019. Die Entwicklung des Spiels wird von Dan Hay, dem kreativen Kopf hinter Far Cry 3 und Far Cry 5, geleitet. Mit einem potenziellen Open-World-Spiel könnte StarCraft ein völlig neues Publikum erreichen und seine Welt jenseits des RTS-Genres neu definieren und die Marke StarCraft wiederbeleben. Ob dieses Projekt jedoch Realität wird, bleibt abzuwarten. Da bin ich noch ein bisschen skeptisch, ob das funktioniert. Ein Open-World-Shooter im StarCraft-Universum wäre super, aber ich glaube noch nicht so daran. Was denkt ihr dazu? Schreibt es in die Kommentare. Viel Spaß!